Hallöchen und herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal. Ich bin der Gunnar alias die fette Krokette. Ich freue mich, dass ihr wieder eingeschaltet habt zu einem neuen Reaction-Video hier auf meinem Kanal. Und es ist immer noch scheiße warm hier in Berlin. Danke Sommer, danke Sommer, danke Sommer. Ja, wie man es macht, man macht es falsch. Es ist zu kalt, jetzt ist es zu heiß. Wir Deutschen haben immer irgendwas zu meckern. So, und zwar hat mir der liebe Max von Soulfood Music wieder was zukommen lassen. Und zwar nennt sich die Band Tree State Corner mit ihrem ersten Song Skimmer. Meines Erachtens, wenn ich ihn richtig ausgesprochen habe, zumindest soll er so ausgesprochen werden. Skimmer. Und ich habe keine Ahnung, was mich oder was uns erwarten wird. Ganz ehrlich gesagt, ich habe da nicht reingehört. Ich kann euch da keine Informationen liefern. Ich bin da selber sehr, sehr gespannt. Und ich würde sagen, wir lassen uns jetzt erstmal auf uns zukommen. Ich habe heute mal die Sprachfehler. Und dann schauen wir mal weiter. Ich bin übrigens massiv überrascht, dass meine Kamera, ich muss ja jetzt ein bisschen vorproduzieren, keine Macken macht. Letztes Mal hat die so viele Macken gehabt, der Wahnsinn. Aber jetzt soll es um Tree State Corner gehen mit ihrem Song Skimmer und ich bin massiv gespannt, was uns da erwarten wird. Okay. Wieso habe ich jetzt gerade voll die griechischen Vibes? Griechischer Wein. Ich weiß nicht warum. Wie geil ist das denn bitte? Ey, können wir den Anfang nochmal spielen? Bitte, bitte, bitte. Das war ja mal ein geiler Übergang. Komm schon, das war so geil. Geil ist das denn? Geile Stimme! Richtig gut. Ha! Skimmer! War doch richtig. Ich finde diesen Mix ja zwischen diesem harten Rock und dieses, ist das ein Banjo? Ich weiß es nicht. Richtig geil. Die Stimme ist super. Surrounded by people who were
finde ich so geil, wa? Finde ich richtig gut. Geil. Ja, das war ein Tree State Corner mit Schema und was für eine geile Stimme hat denn dieser Sänger? Und generell muss ich sagen, ist das ein richtig geiler Song und ich habe ja gesagt, das hat so leicht griechische Vibes. Das liegt nämlich daran, dass wir hier drei verschiedene Länder drin haben. Wir haben hier Deutschland, Polen und Griechenland, da haben wir ja schon diese griechischen Vibes. Ich lag gar nicht mal so falsch, ich habe das jetzt auch gerade erst gelesen und das Ganze stammt aus ihrem kommenden Album Stereotyp, wo ich jetzt aber nicht genau weiß, wann es erscheinen wird. Ich behalte es auf jeden Fall im Auge, ich finde es auf jeden Fall sehr, sehr geil und Wahnsinn. Hätte ich nicht, also ich habe im Leben nicht damit gerechnet und ich finde diesen Mix zwischen diesem Rock und dieses, wie sagt man das jetzt am besten? Dieses Heimattypische, ja, dieses was, dieses leicht griechische ausmacht, dieses Instrument, dieses Banjo oder was auch immer das war. Ich kenne mich da nicht so sehr aus. Das war ein geiler Mix und dieses oder dieses Klatschen, das ist, da hast du richtig Bock gehabt, direkt mitzumachen. Also wirklich ein geiler Song. Natürlich findet ihr sämtliche Links in der Videobeschreibung, checkt das gerne aus und dann will ich mal eure Meinung zu dem Song wissen. Ich find's auf jeden Fall super geil. Max, Dankeschön für die tolle Empfehlung, wäre ich im Leben nicht drauf gekommen und das ist das Tolle, was ich besonders mag an diesem YouTube-Kanal oder dieses Konzept, dass man so viele neue Bands, Musikrichtungen kennenlernt und das finde ich unglaublich und das macht mir persönlich einen Heidenspaß, euch hoffentlich auch. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Macht's gut, bis zum nächsten Mal. Ciao!